Wa? Nein, ich bin irgendwie, nein, mal nicht so. Ja, weisst, ich hätte eigentlich heute etwas anderes vor gehabt. Es ist schon schön da oben und so, aber es gibt so Tage. Und sonst? Läuft's da oben? Hm? Ja, viel los, hä? Ruhig heute. Was? Also Lawine runtergekommen? Ah, wegen dem ist es ruhig, hä? Ich wäre jetzt lieber am Strand, aber nein, der Kollege Tobi habe ich müssen schicken, weil ich ja da rauf muss. Köstlich gerne nicht versaufen, hä? Wir haben hier schon mal so einen Fall gehabt. Verdammte Scheiße. Du Kollege, was ist Pineapple Juice? Ist da Ananas? Nicht etwa, hä? Du, das ist Ananas, ja. Willst du wirklich von dem drin? Ja, komm bald wieder. Thanks. Nicht versaufen, gell? Und nicht zu viel May I saufen. Have a large lager? Ah, Pardon, ja. Switch on Schalterli. Ist etwa der da. Leck mir alles am Arsch, ist der laut. Ja, grüezi miteinander. Ich bin der Tobi aus dem Thurgau und ich mache hier Ersatz. Normalerweise wäre der Römu da, aber der ist jetzt da in den Alpen oben. Und der hat nicht so Zeit. Jetzt bin ich halt da, ich probiere mal. He. Kannst nicht alles haben, gell? Ja, das Leben ist hart, weißt du. Ein Small Lager, he? Small Bierglas, ist das, ja. Ist das da, oder? Ich weiss nicht genau. Ui, ist das gut, der Lagerbier? Er fängt schon gut an, du hast das falsche Bier verwünscht. Einmal. Ah, nochmal ein Bier. Oh, du. Pilsner, gell? Da habe ich am liebsten das Pilsner. Wie viel? 250, gell? Genau, oder? So, Röstli, Madame. Ciao. Can I get a pina colada? Pina Colada, da muss ich schnell nachschauen. He? Keine Ahnung, wie das geht. Ein Blender Cup ist, glaube ich, der Mixer, gell? Cubes. Hast du es gesehen, wie ich die Ice Cubes rumgerührt habe? Einmal, du. Pineapple Juice, ist das 90 Milliliter von dem Scheiß, du, schon viel. Das schmeckt ja nur wie ein Ananas. Malibu, von dem habe ich Angst, du. Angst habe ich von dem. Früher noch hat mich der Reib immer umgerührt. Was für Cream? Ah, das ist Cream, hä? 30. Nicht zu viel. Ich bin ein bisschen nervös, siehst du es? Weisst, Maria, die hätte ich heute mal endlich einen freien Tag, oder? Hä? Hätte ich schnell ein bisschen an den Strand können. Dann hätte ich an der Strandbar ein bisschen arbeiten, aber nein. Grosser Shaker, das ist immer noch das. Eis drin. 60 milliliters. Sugar syrup, 50 milliliters. Zuckersirup. Ja, aber der sicher, der nervt mich jetzt der etwa, der Zuckersirup. Immer steht er noch jemand anderes. Ah, hier ist er da, genau. Nein. Oh! Rein. Nein! Hure Gott, verdammt, siech, hure Gott, verdammt. Weisst du? Ja, willst du ein Tand sehen? Nice. Ja. Was ist? Was ist nicht gut? Oh, Scheiße. Zitronensaft verwünscht. One whiskey Lime Juice noch 10, hä? Ist das der da? Ja, aber der wieder ganz genau, du. Gebildet ist, gell? Strain the Drink. Drei leere. So. Du, das sieht noch geil aus, du. Hm, schmeckt. Ja, für mich ist es einfach das Kokosnusslastig. Pineapple, ah, stimmt, noch der Ananas, das Stückchen drin. So, Kollege. Meine erste Pina Colada. Pina Colada, da. Weißt du, gell? Lager, oh, Achtung. Vorher habe ich einen kleinen Bier geschafft. Den werde ich da den grossen sicher herbringen. Boah. 500. Ha, schon viel. Lagerbier, gell? Ja, ich finde das Pilser noch besser. Gell? So. Das ist nicht. Lass, du hast 4 Milliliter mehr drin, gell? Es gibt dann ein Trinkgeld für mich. Sex on the Beach, da, aber jetzt nicht, hä? Ruhig bleiben, gell? Wir haben da sicher kein Sex on the Beach. Geht einfach schon super an. Der erste Drink schon verkackt, du. Lemon Juice. Das ist Lime Juice. Heiland, Donner, Gott, verdammt sich. Hä? Ja, jetzt ist nicht mal Freude. Jetzt habe ich extra die Einschürfel rumgetöndert wegen dir. Also heute gehen wir auf den Tiger, Bourbon. 60 milliliters. Lemon juice, 30 Nice. Milliliters. Ja, bitte. Das ist schon gerne, wenn ihr Freude habt, aber heute mal irgendwie nicht so. Achtung jetzt. Lemon. Lemon. Der da. Brennen. Lemon. Ja. Zuckersirup, wieder der Fluch. Eiweiß. Ja, aber die sind sauhüng. So etwas tut mir jetzt auch in einen Drink rein. Oh. Boah, das stinkt in dem Ohr, ey. Bitte schneiden. Heutige Seich. Probiere jetzt mal den ein bisschen rumzurühren, wie die Profis so machen. Der Römer ist eben auch so einer. Oh. Nice. Du, für den Anfang hat dir jetzt das gefallen. Ich habe eben schon weisse Zähne. Ups. Super. Oh. Hast du einen Grind geflogen. So viel Orangensaft drin. 60. Aber dann ganz genau 60. Hä? Hast du das gesehen? Musst mir dann Trinkgeld geben, Josteli, sonst kommst du grad gar nicht mehr hierher. Hast du gehört? Cranberry. Auch 60. Nice. Ah nein, willst du es? Ja. Super. Perfekt, gell. That's Mach, dass du wegkommst. Ja, da hast du doch vorhin schon ein Bier gehabt. Gott, verdammt, seid ihr Süffli, da ist ja ganz Take a verreckt. Large beer glass. Pilsner. Was hast du? Ja, scheisse. Mein erster Schaden da. Ja, mein zweiter Schaden da. Pilsener. Ja, Bröschli, Madame, aber jetzt Super. wieder runterschnäffeln wie ein Mann, gell? Der Römu? Nein, der ist nicht hier, der ist in den Alpen oben. Ja, nein, in der Schweiz. Ja. Hier sind wir nicht in der Schweiz. Nein, nein, das kann nicht sein. Lass jetzt. Du willst einen Caipirinha, der lenkt mir nicht. He. Ich muss dir da absagen. Tut mir leid, he. Du musst jetzt ein anderer. Weißt du, ich habe Feierabend jetzt grad. Mach sicher nicht über Zeit wegen euch. Von mir aus kannst du dir selber noch einen Drink machen. Ich habe da eine Flasche Wodka. Brauche ich grad nicht mehr. Ist nicht von mir, weißt du, ist die Römu irgendwo. Alkohol ist nicht so gut. Ich glaub, der hat da umgefüllt. Der hat da irgendeinen anderen billigen Scheisse-Wodka drin geleert. Ja, jetzt. Hat vorhin einer reklamiert, der Wodka sei nicht gut. Und Sag jetzt nicht, es ist grad das Lied fertig. Jetzt soll ich da, weil ich entspannen kann. Ja, das ist auch gut. So, ich weiss, ich bin da ein bisschen am Lauern. Nein. Ja, was soll ich denn her tun? Immer das Gleiche mit dem Scheissdeckel. So, jetzt kommt das da rein. He. Ja, das hat ja rausgekotzt. Das ist wegen dem huren Scheisseiweiss. Brennen, also ehrlich, du. Das ist etwas Grusiges. Lemon und Käse, ja. Ja, aber ganz ein grusiger Drink auch. Das ist so grusig, das macht er grad 50. Super. Nein, Awesome. 30. Thanks. 30 Stutz. Hey, hallo, nicht abfahren, 30 Stutz. Mädchen, was willst du? Ich bin auch gescheiter, wenn ihr das vorhin, so grusig auch. Das ist ja gleich. Oh. Moment schnell. Da, so, bin ich wieder ein bisschen wach. Ja, das hat immer noch genug. Ich hätte ja gerade von Anfang an da hier können. Okay. So, komm. 10 milliliters. Nice. Gut gesehen, hä? Ich hätte jetzt selber grad nicht damit gerechnet, dass ich den fahre. Zuckersirup. Wieso nervt mich der gegen? Nice. Oh! Ja, hure gut. Oh, das ist Zimt. Oh, jetzt habe ich Schwein gehabt. Das sieht hure gut aus. Nein, das muss ich dann auch machen. Für mich. Für mich. Hallo. May I have one French 75? Nein, kann ich dir leider nicht machen. Ich habe 20 Sekunden für runter.